Ja, ein Löwe, ein Grieselbär, Monster, Braunbär, Rosaliger, Braunbär, Hans, eine abscheuliche Person, größter Fehler deines Lebens, der dich nicht küssen wollte, ein Bösewicht, wir waren alle dicht dran, du bist der nächste Olaf, oh ja, ist viel leichter jetzt, wo ich lesen kann, Temporunde, Mädchen gegen Jungs, Alles klar, bin bereit, bin bereit, los, Einhorn, Eis in der Waffel, Schloss, Oaken, Teekanne, Maus, uh, Elsa, Olavs Körperteile sollten eigentlich bleiben, wo sie sind, genießt du deinen neuen Dauerforst, Olaf? Ach, ich lebe meinen Traum, Anna, ich wünschte, das würde nie aufhören, doch die Veränderung verspottet uns mit ihrer Schönheit, Was meinst du? Verzeih mir, im Alter werde ich noch ganz poetisch Sag mal, du bist doch eine weise alte Frau, macht dich der Gedanke nicht nervös, dass nichts auf dieser Welt von Dauer ist? Äh, nein Echt nicht? Wow, ich freue mich schon darauf, so alt zu sein wie du, da muss man sich nicht mehr mit so wichtigen Dingen rumschlagen Christoph, boxt du mir deinen Wagen und Sven? Mir gefällt diese Idee irgendwie gar nicht Du wirst nicht allein gehen Anna, nein, ich habe Kräfte, die mich beschützen Du leider nicht Entschuldige bitte, ich bin auf den Nordberg geklettert, hab ein gefrorenes Herz überlebt, dich von meinem Exfreund gerettet und kann nicht zaubern, also ich komme mit Ich auch, ich fahr Ich pack schon mal Stacks ein Ich pass auf eure Untertanen auf Keiner soll Arendelle betreten, bis wir wieder da sind Aber natürlich Wir lassen es alle wissen Anna, ich mach mir Sorgen um sie Wir hatten immer Angst, dass Elsas Kräfte zu stark für diese Welt sind Doch jetzt müssen wir hoffen, dass sie ausreichen Ich lasse nicht zu, dass ihr was geschieht Elsa Die Vergangenheit ist anders, als du denkst Du musst die Wahrheit herausfinden Durchquere den verzauberten Wald Hinein ins Unbekannte Versprich mir, wir machen das gemeinsam, ja? Ich versprich es dir Meine Kraft wird immer stärker Und ich fühl tief in mir drin Jeden Tag zieht mich es etwas mehr dorthin Wo noch niemand war Wo noch niemand war Wo noch niemand war Elsa, komm sofort da raus! Ich glaube fest an dich, Elsa Egal was passiert Wo noch niemand war Die Eiskönigin 2 Ab 20. November im Kino Weit entfernt Im hohen Norden Gab es einst einen verzauberten Wald Du warst mal in dem Zauberwald? Ja Es war magisch Aber es gab dort eine brutale Schlacht Der Kampf erzürnte die Geister des Waldes Niemand durfte hinein Und niemand kam seither heraus Wow Papa Das war so aufregend Was würde ich nur ohne dich machen? Ich bin immer für dich da Kam dir Elsa irgendwie komisch vor? Sie war Elsa? Ich höre immer diese Stimme Stimme? Was meinst du? Draht zu den Klippen! Ich fliege! Wer? Ich hab dich! Das Königreich ist nicht sicher Finde heraus, wer dich ruft Dann bekommst du deine Antworten Ich begleite dich Anna, nein Entschuldige, aber ich hab das höchste Gebirge überquert Ein gefrorenes Herz überlebt Und dich von meinem Ex-Freund gerettet Also, du weißt schon Ich komm mit Das ist normal Wo sind wir? Wie seid ihr in den Wald gekommen? Der Nebel hat sich für uns geöffnet Unmöglich Wo hast du zaubern gelernt? Elsa, komm sofort daraus! Lauf mir nie wieder ins Feuer nach Dann lauf nie wieder ins Feuer Magie hat eine verführerische Macht Ohne dich verliert sie sich vielleicht daran Beschützt Arendell mit eurem Leben Ich glaube fest an dich, Elsa Egal was passiert Die Eiskönigin 2 Kurze Frage Wird dieses Wir begeben uns in Lebensgefahr Ding jetzt zur Gewohnheit? Wee Heee Wee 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 Untertitelung des ZDF, 2020